Weihnachtsessen Ich gehe Weihnachtsessen ganz hübsche Strümpfe ganz schick angezogen so wie in der Kirche aber ein bisschen kurz und schöne Strümpfe Lärm wir schon jetzt Hi Es ist dritte Advent und ich habe ganz süße Sachen an Weihnachtlich also ein kleines Kleid habe extra einen Rock angezogen Ok, bis fertig ist Wie sieht das schön aus? Es ist Dezember bald Weihnachten Ich habe da die drei wiesen Männer also die drei Männer da vor der Krippe die zu Jesus kommen da hat es ist ganz schön von den Biotopten Schwernchen und da ist ein ganz schönes Ding und da haben wir auch so und dann ist es wie so wie sagt man das ganz lässig im so feucht alles und gibt es so lässig sieht es so schön aus in der Kamera wie Nordlichter sieht das genau Tschüss Hallo ich bin mir gerade von Weihnachten zu essen ist es hübsch ganz wirklich strümpfe aber ich habe eben die kleine Welpen die kommen hoch die holes glädelig die das die da war Happy New Year! Frohe Weihnachten! So, meine Chinchillas sind büssiger, das heißt abentürlich. Hallo, das fühlt sich so. Pauli hier, angegriffen gestern. Wir können in einem anderen fertig reinkommen. Zusammen mit dem Problematischen. Jetzt hat er innerhalb ein paar Stunden das Loch gemacht und er wollte raus. Frech, ey. Du kannst nicht so... Gehe, euer Schnee, euer Spie, euer Schnee, euer Gottes Gotten. Gehe, euer Levin, ein Meidleck, die Canz ja Bumbo behaubet. Tchüss! Das sind die anderen. Die ganze Mannschaft fährt ja kaputt. Ich gehe jetzt mal in Schweden. Das letzte Mal dieses Jahr, gell? Kommen wir dann bald wieder. So eine schöne Gruppe. Bruce, mit dir eine schöne Priseur. Tschüss. Untertitelung. BR 2018 So schläft der Beuglin. Papa mit vier Babys. Ganz herzige Babys ist geworden. Zwei sind schon weg. Das ist der dritte, der noch verkauft wird. Vierte behaupte ich. Der Beuglin ist ganz hübsch und das ist Mama. Das sieht aus wie ein Fuchs. Zwei Welpen hat er ausgesehen wie ein Wolf. Das ist der Fuchs. Und einer ist also der Bär. Und es schläft irgendwo voll schwarz. Ich habe mir immer einen schwarzen gewöhnt. Mal schauen, ob er ist. Irgendwann unter dem Bett. Bis später. Schnee, lebt das Beil, lebt das Gott, der rieller Wind. Zahmeid, leck die Handschuhe auf den Buben. Hauet hin. Tschüss. So, meine Cinchillas sind füssig. Das heisst abenteuerlich. Einer hat sich. Paul da angegriffen gestern. Wir müssen dann in einer und anderen fertig reinbekommen. Zusammen mit einem problematischen Deda. Jetzt hat er innerhalb. Ein paar Stunden hat er das Loch gemacht und er wollte draussen. Frech. Aber du kannst nicht so hoch. Schmuck. Die Nachtschmuck. Jingle bells, Jingle bells, Jingle all the way. Der Aar-Armband. Da geht es los. Ich bin jetzt nicht an Schuhe. Ja. Aber das fand ich ganz richtig. Tschüss. Ich bin jetzt an Schuhe. Huxi, ne? Nachgelernt. Komm sicher bald Pipsi. Also der schwarze Pfer. Den nennen ich Scheien. Absolut, nicht mehr drin. Packen, ne? Tschüss. Kalki mit Polen. Aufmerksamkeit. Kalki mit Polen. Fertig, mit Polen. Skoppen mit Polen. Lass es die Beziehung durch und nachdeckte, mit Polen. Lass es dir entstanden, mit Polen. Lass es dirte, ohne Polen. Präzise und Train. . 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